Wir bleiben kulturellerweise nicht, was Nina und der Floria sich am Kulturhaus zu Niederan von Ukuke waren. Heute am Kader vom Macht Theater ein Stück für Junker Beingestalt. Den Östkanal war den 28. und 29. November im Kulturhaus und Niederan und hat da bis 100 Kulisse vom Theaterstück Reality TV geguckt. Außerdem haben wir es mit verschiedenen Schauspielern in der Halle. Meine Damen und Herren, hier sind wir wieder. Mein Name ist Greta Glitzer und wir heißen Sie herzlich willkommen zu einer weiteren spannenden Folge von Unsere Welt. Unser Thema diese Woche ist sehr kontrovers, mysteriös und gefährlich. Und es ist etwas, das uns alle interessiert. Mir und den Etienne und den Luca, die am Stück Zwillinge von Alice in Wonderland spielen, gefroht, wie sie zum TNL kommen sind, und was ihre Rolle ist. Also meine Mama sagt mir immer, also wir müssen an Theater gehen, weil wir eben so zwei Witziger sind. Ja, weil ich halt damals mit Musik abgehalten, ich habe Cello gespielt und mich eben etwas Neues fanden, dann haben wir zwei eben etwas gesehen und dann so, voilà, haben wir Theatergruppe gesehen. Wir sind dann zwei Zwillinge von Alice in Wonderland, die zwei. Ja, das ist einfach nur Spiel, ob den die ersten Tweedle, dann man Tweedle, die aus Alice in Wonderland, dann voilà, wir streiten es einander. War das so cool im TNL? TNL ist ein bisschen modern, so, weil auch ganz viele Junker dabei sind. Und das ist nicht gerade Theater wie, ich weiß nicht, Shakespeare. Das ist schon TNL, das ist ja gerade da. Ich kenne keine andere Gruppe, die wie den TNL schafft. Vielleicht eher nicht mehr, also wir schmengen. Wir sind einfach den Einzigen, die eben mir selber, wir schreiben Stück, und wir entscheiden, welche Szene wir machen, also, und schon da die ganz cool. Wie sie die auf Thema von ihrem Stück kommen? Wir machen immer Workshoppen am Anfang vom Jahr und dann, also das entsteht am Anfang immer so. Wir machen immer mit verschiedenen Ideen, wir machen mit Teilen unserer Gruppe, ob das immer eine Idee wir haben. Und am Anfang, ich weiß nicht mehr genau, wie dazu kommen, es war ganz spontan. Und wir wollten etwas machen mit einer Revolution und dann ist das entstanden und es hat sich eben so gebildet. Und ja, hallo, hier ist ein Stück bei Reality TV und das war das. Kannst du dich an den Roll kurz vorstellen, wann schrift? Also ich bin Pierre Gaffé und ich spiele das Jahr am TNL den Ken, den Barbie seinen Mann. Und wir parodieren das eigentlich ein bisschen, ich spiele den Ken mehr übertrieben, aber bon, ich soll mal schwul. Und ja, also ich spiele schon eben den schönen rosa Polo dabei und ich spiele noch eben ganz übertrieben weiblich Sommermol für die ganze Rolle ein bisschen mehr zu weisen. Wie bist du zum TNL gekommen und was gefällt dir so besonders im TNL? Also ich bin TNL gekommen durch einen Kollegen eben und schon letztes Jahr angefangen und bislang war es mal ziemlich witzig, weil das nicht nur eine Theatergruppe, das ist mehr eine Familie und wir sind als mehr Kollegen wie Leute, mit denen wir spielen. Und dafür ist es doch eben schön, dass wir nicht nur da kommen für Theater zu spielen, sondern dass wir uns eben alle treffen und mit Spaß eben alle zusammen spielen. Gleich Auftritt, seid ihr dann aufgeregt? Ja, ich meine, können wir hier immer ein bisschen dazu aufgeregt sein, oder? Ja. Wir sind aufgeregt. Ja. Was ist dein Roll? Wir sind Barbie und nur Assistent. Hat dir so besonders gut im Stück gefallen? Am Anfang ist ein Stück immens interessant fand, weil es einfach die aktuelle Thematik ist über den Abfluss von der Tele und von all den Idealen, die sie da weisen. Am Anfang das wirklich, auf jeden Fall für die Jungen, die auch viel Tele gucken, viel mal in Kontakt kommen. Ich fand das immens interessant, für ein bisschen zu gucken, wohin der Café ran. Wie hat dir das Stück gefallen? Also das Stück war ziemlich flott. Und wo ich hören und das nicht mehr für Junker gemacht ist, hatten zwar Hölle, aber sind aber bald alles selber begestaltet, also all Respekt. Ich hatte das am Menge Mal nicht gekriegt, aber all Respekt.